Grüß euch miteinander. Ich werde euch da gerne vorlesen. Psalmen auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag. Der Psalm 15, ein Psalm von David. Herr, wer darf Gast sein in deinem Zelt? Wer darf wohnen auf deinem heiligen Berg? Wer sein Weg ehrlich geht und der Gerechtigkeit nachlebt? Wer aus innerstem Herzen zur Wahrheit steht? Wer seine Zunge nicht braucht, für einen Gespan in Dreck zu ziehen und seine Mitmenschen nicht in Verruf bringt. Wer den verachtet, wo Gott verachtet. Aber dem er antut, wo Ehrfurcht hat vor dem Herr. Wer zu seinem Wort steht. Und wenn er sich selber zum Schaden hat geschworen. Wer sein Geld nicht um Wucher gibt und kein Schmiergeld annimmt gegen Unschuldige. Wer so lebt, der steht fest für ewig und gäng.